Hallo, mein Name ist Manuela Wargener und ich bin Kinesiologin in eigener Praxis und Dozentin an den Paracelsus-Schulen. Mein Seminarthema heute ist Bruxismus, das Zähneknirschen. Bei dieser Erscheinung, Zähneknirschen in der Nacht, geht es darum, dass es ja in der REM-Phase stattfindet. Wir es nicht merken, der Zahnarzt es aber dann feststellt, dass durch dieses viele Schaben und Festbeißen in der Nacht die Zähne abgenutzt werden und daraufhin folgt auf eine Zahnschiene. In meinem Kurs lernen Sie die Symptome des Zähneknirschens kennen, die Kraniomandibuläre Dysfunktion, abgekürzt CMD, aber auch die Ursachen. Daraufhin können wir Blockaden lösen, die mit dem CMD in Zusammenhang stehen, wie zum Beispiel Schlafstörungen, Kopf- und Nackenbeschwerden oder aber auch Tinnitus. Wir lernen im Seminar die Stressoren finden, die hinter dem Zähneknirschen stehen. Dann lernen wir weiterhin, diese zu lösen über bestimmte Entspannungsmethoden, die dazu führen, dass der Körper wieder in sein Gleichgewicht kommt und wir zusammen mit der Familie oder jeder für sich allein sich in Zukunft selbst entspannen kann. Mein Seminarthema richtet sich an alle Familien, die mit diesem Thema betroffen sind, aber auch an Heilpraktiker der Psychotherapie, Heilpraktiker der Naturheilkunde, an Zahnärzte, Kieferorthopäden und an Hals-Nasen-Ohrenärzte, genauso wie an Physiotherapeuten und an Körpertherapeuten. Als Kinesiologin in eigener Praxis seit 2000 mit dem Fachgebiet Psychokinesiologie und Kieferthematiken, die die Struktur betreffen, kann ich gute Erfahrungen mitbringen für Sie. Durch zahlreiche Fallbeispiele und meinen Erfahrungsschatz kann ich den Unterricht lebendiger, anschaulicher und auch für Sie verständlicher machen. Es würde mich freuen, Sie in meinem Kurs begrüßen zu dürfen. Ihre Manuela Wargener.